Hä, was ist jetzt? Oh mein Gott, ich rutsch schon rum mit dem Auto, das ist so lustig. Ich geb schon Gas mit meinem Audi TT. Pass auf, jetzt muss ich so Radio aus. Der hat mir Radio aus, genau. Wow! 400 Metern links ab. Holy shit, was war denn das? Aber er geht wirklich besser. Er zieht viel besser. Ich würd aber sagen, wir fahren mal gleich mal da zum Blitzer und dann fahren wir zum Stuntman. Dann haben wir den Blitzer abgeschlossen. Und da tust du mir jetzt einmal so richtig durch. Hallo Matthias. Nur zur Info: Die Automesse ist jetzt eröffnet. Komm vorbei und schau dir alles an. Oder ich schick dir den Katalog. Ich bin nur überfordert in dem Sinne, weil ich weiß, was ich das erste machen soll. Wir machen jetzt erstmal den Blitzer, dann den Stunt und dann fahren wir die nächsten Straßenrennen, wenn das Auto das falsche war, das hab ich nicht gewusst. Du hast einen Fähigkeitspunkt erhalten. Dankeschön für den Fähigkeitspunkt. Ehre. Hä, was ist jetzt? Hier kannst du deine Fähigkeitspunkte für jedes deiner Autos aus. Ja, und jetzt? Dein Auto erregt Aufmerksamkeit. Egal wohin du fährst, erhält sofort 2000 Fuhrparkeinfluss. Keine Ahnung, macht man das. Fahrzeug freischalten. Oh mein Gott, ich rutsch schon rum mit dem Auto, das ist so lustig. Ja, machen wir Stuntman. Rechts abbiegen. Du hast dein Ziel erreicht. Easy. Das war ein echter Spieler. Okay. Solo oder Cop? Kapitel 2. Okay. Ich geb schon Gas mit meinem Audi TT. In 400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. Dass ich die Kurven nie schaff. Alter, wie fährst du? So wie ich zum ersten Mal einfach in dem Spiel fahr. Ich spiel das Spiel seit 1,5 Stunden. Und bin sowas davor noch nicht gefahren. Moin. Ich konzentrier mich eh. Oh mein Gott, jetzt hab ich kurz nicht hingeschaut. Sorry, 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 sorry. Passt. Führerschein im Lotto gewonnen. Wahrscheinlich schon, ja. Oh, geil. Diesmal gibt's keine Jets oder Sprünge, nur eine wunderschöne, rasante Fahrt auf der Küstenstraße. Soll der gleiche Film sein. Keine Ahnung, ich hab das Drehbuch nicht gelesen. Und los. Szene 29. Schöne Fahrt. Action. Geil. Geil, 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 Chat. Erst mal kurz so schauen, ich mag mal sehen. Das ist ein 90 Jahre alter Rennwagen. Der braucht eine starke Hand. Mach, was du willst, aber fahr nirgendwo gegen. Alter, der kommt auch so quer. Nein! Ich weiß, im Film sieht's leichter aus. Alles auf Anfang und nochmal von vorne. Scheiße, du. Oh, perfekter Drift, oder? Oh mein Gott, bleib auf der Fahrbahn. Das ist ein 90 Jahre alter Rennwagen. Der braucht eine starke Hand. Mach, was du willst, aber fahr nirgendwo gegen. Drücke mal Y. Uäh. Ach, das ist das. Ah, okay. Dann hätt ich's praktisch. Ah, okay. Scheiße, das wird so ein Scheiß. Alter, ich bin so im Begrenzer drin. Y, Y, Y. Ist nicht zum Retten, ist nicht zum Retten, ist nicht zum Retten, ist nicht zum Retten. Wir probieren's nochmal. Scheiße, das ist, ich bin schnell dran, warte. Muss weiter zurück, muss weiter zurück, ich bin viel zu schnell dran. Fettfingert. Warte mal kurz. Snowy now.